Mit einem Donnerapplaus für Blöd Bode. Ich bin ja für Patrick Sein eingesprungen und ich darf nicht seinen Text machen. Schade. Nee, aber es ist ja auch Halloween und mir wurde gesagt, man darf sich auch verkleiden. Und stellt euch einfach vor, ich werde Patrick Sein in seinem Halloween-Kostüm. Text ist für Menschen, die ich mal mochte. Stammt aus meiner Reihe, schreiben hilft mir gewaltvolle Fantasien abzubauen. Und heißt ein Text an drei verloren gegangene Freunde. Du trägst einen schwarzen Anzug mit einer rot-beladestreiften Krawatte. Du trägst schwarze Haare mit lila Strähnchen drin, damit die Welt mal ein bisschen bunter ist. Und wenn du nicht mehr lachen kannst, dann setzt du dir so Glitzersteinchen zwischen die Zähne. Die strahlen immer. Du isst gerne Fleisch, aber ansonsten versuchst du vegetarisch zu leben. Deshalb sagst du auch Quotation Marks und nicht Gänsefüßchen. Dein Obst kommt von freilaufenden Bäumen, deine Krawatten kommen von glücklichen Seidenraupen. Du achtest darauf, dass deine Sneakers nur von Kindern aus Bodenhaltung gemacht werden. Du bist cool, du liegst im Dreck. Perfekt gestylt von hier bis zu deinem letzten Heim. Und du führst kein Tagebuch, du führst dein Leben Protokoll. Morgens aufstehen, abends schlafen gehen, du fragst dich, was das soll, du warst immer so, geht so. Mittelmut. Du bist normal, so normal, du könntest ein guter Selbstmordattentäter sein, von dem dann die Nachbarn und Familienangehörigen später mal sagen, was? Unser Timo! Oh je, nee. Du wirst immer so normal. Du bist normal, so normal, anders willst du gar nicht sein. Auch wenn es nicht die Wahrheit ist, so warst du doch den Schein und wenn du johlst, dann johlst du laut und schreist, hey! Geht so! Und Liebe ist für dich zu Emo und Sex hast du nur noch für das Rauchen hinterher. Erzähle ich dir von meinen Problemen, sind es bei dir immer mehr. Du nimmst die Pille danach, denn du würdest dich gern selber abtreiben. Du hörst das eigentlich gern von anderen, du möchtest lieber selber leiden und die Sonne geht auf und die Sonne geht unter und steht nach dem Ort, wo sie aufgeht. Und du stehst auf, aber wirst nimmer munter und du strebst nach dem Tag, da du drauf. Wenn man dich fragt, wie es dir geht, dann sagst du meist, ach, ach, mein lieber Nächte. Wenn man dir sagt, dass man dich liebt, fragst du, sorgst du dich denn auch um mich? Du kommst vom Regen in die Traufe, von der Traufe in den Schnee. In dir lodern schon lange keine Flammen mehr. Es läuft eine Kaminfeuer-DVD. Krieg den Arsch hoch, zieh den Stock raus, bau dir einen Zepter oder einen Flop. Du hast einen Arsch voll Probleme, dann scheiß doch die Wand an. Tapeten kann man neu beziehen, du musst bloß mal anfangen. Und dann musst du vielleicht mal knietief in der Scheiße stehen. Aber so wie es jetzt ist, so kann es nicht weitergehen. Krieg den Arsch hoch, zieh den Rock aus, leg die Eier auf den Tisch, änder mal die Sicht. Du kennst das doch. Die Letzten werden die Ersten sein, die Wacksten werden die Derbsten sein, die Sätze werden die Fersen. Wenn du als Kind im Sportunterricht früher immer als Letztes gewählt wurdest, dann wärst halt Tennislehrer. Dann bist du der Typ, mit dem die Frauen die Typen hintergehen, die dich früher mal ausgelacht haben. Wenn dein Chef wieder mal sagt, dass du dieses Mal stehen ist schlecht und über jedes Mal wieder sowas von in den Sand gesetzt hast, dann schlag ihm ins Gesicht. Verbal und freundlich natürlich, aber bestimmt. Schlag es durch die Blume. Und beginnt beim Theaterspielen wieder mal nur der Baum sein. Dann sei halt der verdammt noch mein bester Baum des Universums. Sei der Waldschrat. In deinen Blättern wird man den Wind rascheln hören. In deinen Ästen werden Uhus hausen. Eichhörnchen werden aus allen Ecken und Winkeln gekrochen. Durch Fenster und Türen gehüpft. Über höchste Hindernisse geklettert kommen, nur um ein paar Nüsse in dir zu verstecken. Kritiker werden schreiben. Baum,
ekstatisch. Der Baum stellte sie alle in den Schatten. Mittlerweile beherrschte Roman, Romeos war Lettka überzeugt als Julia, aber Günzelsen als Baum überragte sie alle. Jung, dynamisch, vital, du bist der Baummann. Sei kein Frosch, sei eine Kröte, eine grün-gelb gestreifte Sumpfrohrkröte mit giftigsten Schleim und der längsten Zunge überhaupt. Flieg wie ein Schmetterling, stich wie eine Biene, du hast nur eine Hand voll Leben. Also, nimm es in die Hand. Und